Hier der etwas andere Gruß zum Beginn des Lichterfestes von mir für Dich, von Margot Schubert. Ich wünsche Dir, dass Du das Leben liebst, dass Du Dir und auch den anderen vergibst. Ich wünsche Dir, dass Du Dir Freiheiten schenkst und mit dieser Kraft Deine Wünsche lenkst. Ich wünsche Dir den Mut, mit den Schwächen zu leben, denn sie sind ein Teil von Deinem Leben. Ich wünsche Dir Kraft, wenn die Zweifel Dich plagen. Liebe ist oft die Antwort auf Deine Fragen. Ich wünsche Dir Freude, Deine Seele wie einen Garten zu pflegen. Vielleicht die schönste Aufgabe in Deinem Leben. Alles Liebe wünscht Dir Ani.